Der nächste, zur Kreuzigung. Ja, gut. Durch die Tür hinaus, zur linken Reihe, jeder nur ein Kreuz. Der nächste, zur Kreuzigung. Ja, ja. Gut. Durch die Tür hinaus, zur linken Reihe, jeder nur ein Kreuz. Der nächste, zur Kreuzigung. Nein, Freispruch. Was? Sie haben mich freigesprochen. Sie sagten, ich hätte nichts getan, also könnte ich frei ausgehen und irgendwo auf einer Insel leben. Oh, das ist aber nett für dich. Nein, aber nichts wie ab. Nein, nein, ich habe Sie verulgt. In Wirklichkeit ist es Kreuzigung. Oh, ich verstehe. Sehr gut, sehr gut. Nun, zur Tür hinaus. Ja, ich weiß Bescheid, zur Tür raus, jeder nur ein Kreuz, linke Reihe anstellen. Sehr richtig, ja, links anstellen, gut. Zur Kreuzigung. Der nächste, zur Kreuzigung. Ja, gut. Zur Tür hinaus, linke Reihe anstellen, jeder nur ein Kreuz. Werter. Entschuldigen Sie bitte, hier liegt ein kleiner Irrtum. Ein Moment nur bitte, ja, Werter. Wie viele haben wir jetzt durch? Was? Wie viele jetzt durchgekommen sind? Was? Wie viele sind bis jetzt durchgekommen? Ich habe mal nachge... ...nachge... ...neuundse... ...neuundsechzig, Herr. Ja, das ist eine so sinnlose Vergeudung von menschlichem Leben. N-n-n-nein, Herr. N-n-nein, ich... ...diesen... ...Bastarden, Herr! K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K-K Äh, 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 au, taub und verrückter. Wie hat er dann diesen Job bekommen? Verdammter Liebling von Pilatus. Nur mal vorwärts, Rübennase, hier draußen warten eine Menge Leute auf deine Kreuzung, hä? Ha, ha, ha. Könnte ich wohl mit einem Anwalt sprechen? Hast du einen Anwalt? Nein, aber ich bin Römer. Wie wär's mit deinem Wiederaufnahmeverfahren? Wir haben viel Zeit. Halt die Klappe! Verdammt dämlich, diese Römer haben keinen Sinn für Humor. Es tut mir leid, ich hab's eilig. Könntest du wohl jetzt rausgehen? Linke Reihe anstellen, nur ein Kreuz für jeden.